Wie redest du selber Hochdeutsch? Schweizer Hochdeutsch. Hallo, ich bin Christina und ich komme aus der Schweiz. Mein Name ist Tamino, ich bin 20 Jahre alt und komme aus Zürich. Weil meine Freundin aus Deutschland kommt, rede ich mit ihr auch so gut wie ich kann Hochdeutsch. Und wenn ich jetzt noch in der Schule wäre und irgendeine Präsentation hätte, die man auf Hochdeutsch präsentieren müsste, dann würde ich aber auch mit einem Schweizer Akzent wahrscheinlich reden, weil es einfach alle so machen und ja. Ich heiße Livio Frey, ich komme aus St. Gallen und ich bin Schweizer, 29 Jahre alt. Also wenn ich mich ganz fest anstrenge, wahrscheinlich könnte ich schon ein bisschen Hochdeutsch reden, halt wie die Deutschen. Aber sonst habe ich auch einen Akzent drin und ich glaube, niemand stört sich darüber und ich mich auch nicht. Also mein Name ist Danes, ich bin Lokführer in Ausbildung, komme ursprünglich aus Bosnien, aus dem Balkan, bin 29 Jahre jung. In der Schule lernt man es ja eigentlich auch, das Hochdeutsch. Ja, ich finde es echt nicht schlimm. Also, wenn man es kann, ist doch auch, ich finde es gut, ja, wenn man es perfekt Hochdeutsch kann.